Hi und herzlich willkommen zu diesem neuen Video von uns. Es ist Ende Dezember und wir dachten uns, es gibt keinen besseren Zeitpunkt für einen kleinen Jahresrückblick. Unser Jahr 2024 mit Bea, denn da gab es so einige Highlights und wir dachten, vielleicht interessieren die euch auch. Wenn ja, dann bleibt unbedingt dran und viel Spaß bei diesem Video. Unser Jahr hat eigentlich damit begonnen, dass wir Wien so richtig entdeckt haben, weil wir sind ja letztes Jahr im Oktober, November, also im Herbst hierher gezogen. Und dann war natürlich auch letztes Jahr Weihnachten, Silvester und irgendwie hatten wir gar nicht richtig Zeit, richtig anzukommen. Und das haben wir natürlich im neuen Jahr direkt verändert und haben alles erkundet, sind mit Bea herumgefahren, haben die Stadt entdeckt und das war eine wirklich, wirklich schöne Zeit und ein wirklich schöner Start in das neue Jahr 2024. Ein super Highlight ganz am Anfang des Jahres war unser Valentine's Reel mit Bea, Do You Wanna Be My Valentine? Denn das ist irgendwie so der Grund, warum ich jetzt hier sitze und warum wir das alles machen, denn das war irgendwie so das erste Video, das viral ging und super, super gut bei euch angekommen ist. Und ab diesem Reel ging es einfach sehr, sehr, sehr steil bergauf auf Beas Kanal und es sind immer mehr Leute dazu gekommen. Wir haben, ich glaube, innerhalb von der ersten Woche 10.000 Follower geknackt. Das war schon richtig, richtig krass und deswegen ist das irgendwie auch ein mega, mega großes Highlight unseres Jahres, denn da hat das Ganze erst so richtig angefangen. Dann kommen wir zu einem Highlight, das wohl eher zu den negativen Highlights gehört. Aber wir waren mit Bea spazieren und daneben war eben ein ziemlich breiter Fluss mit schon einer recht starken Strömung und wir haben natürlich Bea frei laufen lassen, weil wir das eigentlich fast immer tun, außer es ist natürlich irgendwie Gefahr im Verzug. Aber dadurch, dass sie auch nie gerne schwimmt oder von sich aus gerne ins Wasser springt, haben wir auch gar nicht dran gedacht, dass sie auch nur dran denken könnte, in die Nähe dieses Wassers zu gehen. Ihr könnt wahrscheinlich schon ahnen, worauf ich hinaus will. Bea, also es war eine ziemlich steile Betonwand, die da nach unten ging und Bea hat sich da einfach komplett verschätzt und ist dann ins Wasser gefallen. Und das war, das ist grundsätzlich kein Problem, sie kann schwimmen, aber das Wasser war extrem tief und sie hat ganz schön gekämpft. Ich konnte natürlich im Notfall wäre ich komplett reingesprungen, aber ich konnte natürlich auch nicht direkt zu ihr. Ich habe sie dann dazu gebracht, zur nächsten Leiter zu schwimmen, bin dort dann runter gestiegen und habe ihr dann raufgeholfen. Das war schon etwas abenteuerlich und ich habe mir kurz auch echt Sorgen gemacht. Das hat mich auf jeden Fall auch einiges gelehrt, weil Bea hat sich einfach auch selbst überschätzt. Also kleiner Tipp, vielleicht lieber doch angeleint lassen. Aber aus solchen Sachen lernt man und es ist Gott sei Dank alles gut gegangen. Und natürlich wäre ich im Notfall ins Wasser gesprungen und hätte sie natürlich rausgezogen. Dann war auch noch eine ganz, ganz, ganz schöne Sache im April, denn da ist Bea 3 Jahre geworden. Und das ist immer so lustig, weil die Leute auf der Straße immer fragen, wie alt ist denn Bea? Und sie sieht noch so jung aus. Und die meisten sind dann ganz erstaunt, wenn wir sagen, dass Bea schon 3 und jetzt mittlerweile natürlich schon 3,5 Jahre ist. Aber das war wunderschön. Wir haben eine Geburtstagstorte für Bea gebacken und haben das natürlich auch auf Instagram mit euch geteilt. Und das war wirklich irgendwie wunderschön. Und was auch noch super besonders war, dass wir genau an diesem Tag, an dem Bea 3 geworden ist, unsere 50.000 Abonnenten auf YouTube geknackt haben. Und das war auch ein super, super schöner Moment und es hat einfach super zusammengepasst und da gab es einfach doppelten Grund, um zu feiern. Für mich ein Highlight in jedem Jahr sind unsere Ausflüge zu Ikea, denn ich liebe Ikea und Bea muss da natürlich mit und Max natürlich auch. Und am liebsten habe ich es eben, wenn wir alle gemeinsam zu Ikea gehen und einfach herumlaufen. Und ich habe Bea einfach super gern dabei. Und das ist auch immer ein guter Zeitpunkt, um zu üben mit Leuten. Und das ist immer richtig schön. Eine weitere große Sache, die in Social Media Hinsicht gewesen ist, war der Launch unseres Blogs. Das ist ziemlich cool gewesen und den gibt es auch noch immer. Also, wenn ihr Lust habt und ein bisschen mehr ins Thema Hund eintauchen wollt, dann schaut doch gerne mal auf unserem Blog vorbei. Und das war irgendwie auch ein großer Step für uns, weil mehr Content für euch und wir hatten auch irgendwie richtig Spaß dabei, das alles zu machen und war auch auf jeden Fall ein Highlight unseres Jahres. Ein ganz besonderes Highlight war auch unser Ausflug zum Neusiedlersee. Da waren wir beide noch nie vorher und irgendwie war das super schön. Es war der Sonntag und es war irgendwie alles komplett zu, aber es war trotzdem irgendwie so
schön, einfach dort spazieren zu gehen. Wir waren dann dort bei diesem Leuchtturm und keine Ahnung, ich hatte irgendwie das Gefühl, wir sind am Meer. Es war irgendwie richtig schön. Wir hatten einen richtig schönen Tag. Wir haben Eis gegessen und ja, das war auf jeden Fall ein wunderschöner Tag, den wir so schnell nicht vergessen werden. Eins meiner Favorite Highlights war unser super, super spontan Trip nach Kroatien. Wir hatten einfach dringend einen Urlaub nötig, denn letztes Jahr sind wir super, super viel gereist und waren super, super viel unterwegs. Und dieses Jahr war es in der Hinsicht etwas ruhiger, aber irgendwie hatten wir dann doch einfach Lust auf einen Spontantrip und wir mussten einfach raus. Und dann haben wir uns einfach am Vortag entschieden, dass wir am nächsten Tag nach Kroatien fahren, haben ein Hotel gebucht und wir sind auch nur für 2 Übernachtungen, also 3 Tage einfach übers Wochenende gefahren. Es hat sich so ausgezahlt und es war so schön und wir hatten Bea dabei und das Hotel war super hundefreundlich, direkt am Meer. Und obwohl es irgendwie nur 3 Tage waren, war es für uns so erholsam. Wir sind mit Bea im Meer geschwommen und ja, das war einfach wirklich, wirklich schön und war so notwendig zu diesem Zeitpunkt. Ja, würde ich sofort wieder machen. Und es war natürlich schön, dass Bea auch dabei war und wir das alles gemeinsam erlebt haben. Es war echt wunderschön. Eines meiner Highlights ist auch auf jeden Fall noch unser Hundekeksautomat gewesen. Den haben wir auf so einem Flohmarkt gefunden und ich fand den einfach so lustig, dass ich den einfach mitnehmen musste und habe ihn dann auch direkt ausprobiert und das hat super funktioniert. Jetzt haben wir eben einen Hundekeksautomaten. Das ist richtig, richtig cool und ja, ich fand das, keine Ahnung. Ich finde, das ist einfach auch ein Highlight dieses Jahres gewesen. Ein sehr aktuelles Highlight ist unser YouTube-Channel, den es ja jetzt gibt. Ich finde, das gehört auch auf jeden Fall zu unseren Highlights, denn ich finde, sowas zu eröffnen ist immer ein großer Schritt irgendwie, ein großer Step, der mit viel Leidenschaft, viel Energie, viel Zeit verbunden ist und ja, mir macht das einfach super, super viel Spaß und ich hoffe, dass wir noch ganz, ganz, ganz viele YouTube-Videos drehen werden. Und last but not least, irgendwie war dieses Weihnachten auch ein Highlight, auch mit Bea. Bea hat sogar ganz schön viele Geschenke bekommen. Das war sehr überraschend und super, super schön und super lieb. Und ja, es ist einfach so schön, dass Bea überall dabei ist, bei jeder Familienfeier und sie strahlt einfach Ruhe aus und irgendwie habe ich so das Gefühl, dass jeder von den unterschiedlichsten Menschen einfach zu Bea kommen kann, sie streicheln kann und sich irgendwie so die Ruhe, die Bea ausstrahlt, abholen kann. Und das ist irgendwie wunderschön und auch vor allem zu Weihnachten super schön, denn ja, Bea geht immer genau dorthin, wo sie weiß, dass sie irgendwie, oder wo sie spürt, dass sie gebraucht wird und das ist immer super schön und mich freut es dann immer auch, wenn wir Bea und Beas Energie einfach mit anderen teilen können. Dann haben alle was davon und das ist wirklich schön, wie Bea nicht nur unser Leben, sondern auch das Leben von den Menschen rund um uns bereichern kann. Das ist wirklich sehr schön. Ja, das war's mit diesem Video. Ein paar unserer Highlights aus diesem Jahr. Ich fand, es war ein wirklich wunderschönes Jahr und vor allem auch in der Bea- und Social-Media-Hinsicht ein sehr, sehr, sehr erfolgreiches erstes Jahr, kann man eigentlich sagen. Wir sind super motiviert für die Zukunft und freuen uns echt auf alles, was kommt. Freuen uns, wenn ihr unsere Videos gerne schaut und unseren Content mögt. Und ja, wir hoffen, ihr bleibt gesund. Wir wünschen euch ein super, super schönes neues Jahr, einen schönen Jahreswechsel. Und ich bin super gespannt, was das nächste Jahr uns für Highlights, Ups und Downs bringen wird. Macht's gut. Ciao!